Ich kann nicht mehr stehen, vertrag nicht mehr meinen Atem. Ich kann es kaum glauben, der Magen hat sich gedreht. Ich komme von ganz unten, Hagener Süden, Rummenohl. Das ist nicht der Arsch der Welt, aber man kann von da ganz gut sehen. Alles, was besser aussieht als ich, ist geschminkt. Ich sitze gern im Vertelken. Unser Wirt, der Norbert, stellt uns da gerne so eine kleine blonde Freundin unter der Dusche und dann auf den Deckel. Er macht da immer ein Kreuzchen, das ist ganz furchtbar. Wir trinken da aber nicht so viel. Also wir trinken nur an Tage, die auf G enden und mittwochs. Was unser Kern mit Hefe geflutet. Hast uns de Lampe ordentlich angeknipst. Da wo wir hoben, da fallen auch Späne. Doch das ist eine Menge Holz. Das Leben ist nicht fair. Aber die Inge, die ist im Grunde, ist das Thema durch bei mir. Ich kann es Ihnen mal ganz kurz deutlich machen. Wenn ich das nachts schon mal aufschrecke und denk so, Friedel, du bist wuschig und weck dann meine Inge so und schilder ihr so, was ich vorhab. Ja, da sagt die häufig nur, dafür weckst du mich, du weißt doch, wo alles ist. Früher kam sie in Scharen, waren täglich randvoll. Heute sitzen sie zu Hause, finden Bohlen ganz toll. Ich krieg da ne Krise und Pickel am Balch. Ich sag dir, mein Friedel, Jens, was läuft da falsch? Wenn ich mal frag, Schatz, was gibt es heute zu essen? Dann sagt meine Inge, nix. Und dann sag ich, aber das hatten wir doch gestern schon. Und sagt sie, hab für 2 Tage gekocht. Zapfte Sorgen in ein Gläschen Bier. Ein Verteiler, auch den gönne dir. Mit dem offenen Ohr von deiner Brut geht es dir, mein Freund, bald wieder gut, richtig gut. Alkohol am Steuer, verschüttest die Hälfte oder fährst dann nach Hause mit deinem Kumpel zickzack die Chaussee entlang, baust dann wahrscheinlich auch einen Bums, landest im Graben, schüttelst dich so, guckst so rüber und sagst so, und, hast was abgekriegt? Und dein Kumpel so, wieso, hast du einen ausgegeben? Wo ist mein sicherer Gang? Wo sind meine Schuhe? Wo ist mein Zuhause und muss ich einschließlich hin? Ich hab an der Tür meine Stirn gestoßen.